Ich lasse den Toten hinter mir. Er bewachte wohl die Tür. Ich näher mich dem Türenknauf, ziehe langsam die Türe auf. Und 100 Millionen Rabe Milliarden von Spinnen grimmen in den Straßenfarben. Und in den Eisenspinnen lassen weiße Reiter Geister klingen. Keiner schreit mehr, alle singen Sommersinfonien klingen. Halte die Metallleiter rauf und runter immer weiter. Von nah und fern und von weit her schallt es rein in mein Gehör. Frei wie im Koma, heil dir Sommer, frei wie im Koma, heil dir Sommer, frei wie im Koma, heil dir Sommer, frei wie im Koma, heil dir Sommer. Und mag auch alle Zeit verrinnen, die Spinnen werden weiter singen. Und schon wieder muss ich weinen, denn ihre Lieder lassen Tränen treiben. So widerlich, so muss ich leiden. Niemand sich, nichts mehr kann mich heilen. Kein Hillet mehr bescheiden, hat sich nur stets beneiden, nur den Sommer wegbeschreiten, Sommer in die Wehen leiten. Dran geschlossen ist man drauf, drauf und dran am Sommerschlauch. Schläuche, die mit schweren Nadeln Sommer in die Wehen jagen. Ist man total, lässt man sich gehen. Schlank erkrankt, verschwand das Leben. Muss auf weiter Drogen nehmen. Keiner bleibt im Boden nähe. Kann es noch Idioten sehen, die sich weiter Dosen geben, nur die Welt von oben sehen. Mit Sommer bis zum Tod schweben. Und so vergehen sie dran ganz elendig. Doch die Liebe sehe ich nicht. Und vor mir explodieren Farben, so schnell, dass sie mich schwer schlagen. Ein Abgrundgeld vor meinen Füßen lässt gelb und bunt das Licht zerfließen. Kaleidoskope wie aus Neonfarben, die sich sirrend in den Sehnen ergraben. Sehe schwarz-rot-goldene Werbetafeln, so stehe ich, drehe mich, sehe Reklame. Tausend Schimmel projizieren, Slogans, die sich interessieren, immer wieder repetieren, rufen auf zum Konsumieren. Konsumieren, konsumieren, Hirn auch zu kontrollieren. Wie Viren, wie zu niedrigen Tieren, Herren blenden, internieren. Wenn ich durch ihre Stadt gehe, wie von Huxley, in den sich gierig satt sehen. Satte, vollgefressene Ratten, die noch nie ein Leben hatten. Sie verdunkeln ihre Welt, ihre wackere schöne Welt, die sich nur noch matt erhält, da auf sie ein Schatten fällt. Und so stehe ich in dem Neonlicht, doch die Liebe sehe ich nicht. Hier blinkt eine pinke Inschrift, Love. Mir dünkt ein winzig Hoffnung noch und klettere rein ins Liebesloch mit Mark und Bein und hoff und hoff. Doch nur noch Körper, keine Geister, Körpersäfte, Scheibenkleister, schmierig, schleimig, auf und nieder, gierig, schweinisch, immer wieder, klebrig, spritzen, eklig, schwitzen, scheidenschaftlich, überhitzend, Urin, oral, anal, egal und hier und da manchmal rektal, die Qual der Wahl, ob vaginal oder oral, sogar anal, das ganze Geil, der Schwanz, Fleisch, Schlankmann mit ganzem Prall, Pflanzen und so weiter und so fort und tanzen beim Vollfangsport, die Alte in die Spalte dübeln, in die Pfotzenfalte schieben, dübeln, hämmern, nageln, mit der Latte richtig flach, sie legen, Schrauben, Bohren, Hobeln und ganz handwerklich zur Sache gehen, mit ihren dicken Titten, Wippen, Ficken, sie von aller Sitten, lassen tiefes Arschlo blicken und sich in die Nippel zwicken. Körperknäule sich verstricken, in der Meute fast ersticken, ficken, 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 ficken. Und da sehe ich eine Schachtel kippen. Und ja, sogar Oma ist dabei bei der Soma-Fickerei. Hallo, da bist du ja, mein Kind. Oh, ich wünsch gar, ich sei blind. Komm rüber, Kleiner, mach doch mit, hinüber schnell auf einen Fick. Und so ficken sie und räkeln sich. Doch die Liebe sehe ich nicht. Und ich dreh mich und dreh mich, die Suche vergeblich, die Liebe, die seh ich nicht, ich fluche, versteh's nicht und wieder, ich dreh mich und ich reck mich gen Himmel und ich streck mich und wimmer, so schrecklich, so wein ich unter Schmerzen und letztlich schrei ich aus tiefstem Herzen, oh Lucifer, komm du hierher und zerstör mir diese Stadt, die grausam ohne Wiederkehr die Liebe mir genommen hat. Und augenblicklich brausen plötzlich tausend Reiter auf und schrecklich böse dröhnt es in mein Ohr mit Getöse ins Gehör. Die Erde wird schwester da, zerstört, zerschlägt Beton und Stahl. Die Stachelkeulen kreisen weiter, Schlachten schleudern Leichenteile. Zerlegt der Schräg mit Wucht die Horden fit, zerlegt mit Lust am Morden alle Körper, alle Leiber, er der Mörder aller Reiter. Zersplittern so die Werbetafeln, erzählt er nun noch Herdenscharen von Reitern im Inneren der Eisernen Spinnen, dass sie sich nun an ihr Leben erinnern. Die Unterhaltung unterbrochen, fängt ihr Bluten an zu pochen, sie verwuten an zu kochen, Werbetrug aus tausend Wochen. Nur das Soma lehnt sie noch, zähmt sie weiter, unterjocht ihre Hoffnung frei zu sein. Doch das Monstrum greift nun ein, zerbricht den Soma-Tank mit Wucht und so erlischt der Krankensucht. Und aus der Traum, wach auf und kaum sind ihre Augen aufgemacht, erwacht die Macht der freien Geist und entfacht sie seine Schlacht. Die herzlos harte Hierarchie verzerrt so zarten Anarchie und querfällt ein und stark wie nie erklärt der Geist dem Staat den Krieg. Die Türme gehen in Flammen auf und Stürme wehen Qualm und Rauch und Funken sprühen, wenn dunkel glüht, heiße schwere Eisenträger lang und breit mit dunklen Beben ein. Schlag in meiner Nähe. Die Trümmer werfen Schlag auf Schlag. Ich will nicht sterben, rasend hart schlägt mein Herz, bis es versagt. Doch renn auf weiter Windschlag, da fällt mir meine Brille ab. Und augenblicklich steht alles still. Der Moment wird herausgerissen aus dem unaufhörlichen Auf und Nieder des Weltengeschehens und liegt nun klar und strahlend hervor mir. Nichts rührt sich. Alles hält den Atem an.
Die Welt hat sich mir zugewandt und liegt mir zu Füßen. Und ich erkenne, dass die ganze Welt nichts weiteres ist als ein gewaltiges Kunstwerk aus Fäden, die miteinander verknüpft sind. Staunend betrachte ich, wie die Wellen der Fäden an mir vorüberziehen. Und ich sehe ein Meer von Fäden, die sich nicht mehr bewegen. Still und starr stehen im ewigen Streben, im ewigen Weben des Lebens. Entstehen, vergehen, begehren, gebären, vermehren, verzehren und im ewigen Kreis des Lebens sich drehen und ewig wieder auferstehen. Vor mir liegt einer dieser Fäden. Er liegt regungslos, ganz steif und starr. Doch ich heb ihn hoch und greif das Garn. Und ich ziehe dran, ja, reiß sogar und verbieg den Strang, der steif doch war. So wickle ich das feine Garn 3-4 Mal um meinen Arm. Bald ist sein Knoll, bald ist sein Ball. Bald bring ich dann den Strang zu Fall. Er löst sich aus dem öden Lauf, das ewig Gleiche hört nun auf. Und wirr und schräg und kreuz und quer irrt der Faden nun umher. Ich sehe die Fäden laufen nun auf eine große Schlaufe zu. Alles hier ist fest verwoben in diesem riesengroßen Knoten. Ein Knoten ist es, der die Welt vom Boden bis zum Himmel zählt, die großartige Sinnenwelt im Innersten zusammenhält. Ich betrachte ihn, versachte ihn, spür all die Kraft und Macht in ihm, die alte Schwache schlaft in ihm und all die Gewalt, der Blass in ihm, erkaltet, altert, schmachtet hin und all die Macht will fast vergehen, ich halte sie straff, will sachte ziehen. Der Knoten löst sich, unumstößlich schien die Fäden Welt, unmöglich schien es sie zu Fall zu bringen. Doch ich löse all die Schlingen und all die kalten, ach so alten Bindfadenstrukturen fallen. Hier soll nun das neue walten, neue Räume nun gestalten. Doch nunmehr ist nur ein Meer, wirrer Fäden ringsumher. Doch neue Segler warten drauf, laufen aus und brechen auf zu neuen Ufern, edlen Werten in den Fluten der Fädenmeere. Niemals war das Meer so frei, nie so leer, nicht schwer wie Blei. Ganz leicht, ganz sanft, ein freier Tanz, ganz spielerisch, ganz unverkrampft, in den losen Fäden tanzen. Zieh nun los und sehe Pflanzen, die zu neuen Reben wachsen, meine neuen Fäden straff ziehen, auf neuen Wegen neues Ebenen, neue Werte nun bewegen, nun erleben statt nur leben. Und nunmehr fragt sich mein Leben, und wer bin ich? Ja, wer bin ich? Ja, ich bin Faust, ganz sicherlich. Hast doch Magister, na sicher, und Doktor gar, der kommt mir nah. Doch Faust bin ich? Das glaub ich nicht. Denn Faust und ich, so sind wir zwei. Doch wer ist wer? Ist's einerlei? Und so grüblich und grüblich, ein Faust zu sein, genügt mir nicht. So gänzlich fremd befremdet's mich, denn ich denke nicht. Das Ich zerbricht, erlischt zu nichts. Denn das Denken denkt das Ich. Doch schalt das Denken nur als Wort. Schmiss Verhalt, schmiss es fort. Denn Wörter sind Mörder der rechten Dinge. Zerstöre ihre echten Sinne. Wir formen sie mit Mund und Zunge. Die Luft dazu kommt aus der Lunge. Und sicher sind sie Schall und Rauch. Und jeder Dichter weiß es auch. Drum breche ich nun die Wörter auf. Werd nun das Knäuel der Wörter fetzen, schön und neu zusammensetzen. Und all das Schöne, all das Gute, all das böse Kriegsgefluch, all das hier kann nur entstehen, weil es meine Augen sehen. Erschrak ich also vor der Welt, so lag die Welt bloß in mir selbst. Und auch die Liebe ward nie fort, ward nie hier und ward nie dort. Sie lag in mir ganz unbesorgt, jetzt und hier an diesem Ort. Hat mir die Welt zum Feind gemacht, die Gier, das Geld, der Schein, die Macht. Doch ganz wie ich selbst mein Sein betracht, so wird die Welt mein Heim, mein Dach. Und ja, so macht mir die Welt ganz neu, ganz wie sie mir gefällt. Nimm mir dann den Strang zur Hand und baue ganz elegant einen Strand. Nehm den edlen Garn und biege hier und da noch Meerestiere. Azurblau baue ich mir das Meer. Dazu viel Raum auch ringsumher. Raum für Quallen und Seesterne, auch Korallen webe ich gerne. Fische huschen zwischen Muscheln, während wir an Strippen zupfen. Die Sonne eint das Weltengarn. Mit Wonne scheint sie hell und warm auf satte grüne Kokospalmen. Lass die Fäden los und falle, denn hier kann ich lieben. Hab alles gesehen, kann nun in Frieden untergehen. Yeah. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Das war Faust hoch 3, die Comic. Und wenn Sie möchten, können Sie sich gerne dieses ganze Ding auch auf meiner Webseite
www.faustdruck3.de zu Gemüte führen. Da kann man auch alle Bilder sich angucken. Und wenn Sie möchten, können Sie das Ding auch bestellen. Dann schicke ich es Ihnen nach Hause, ja. Und ich möchte auch noch dem lieben Michi, dem Kameramann, danken für das nette Film. Und, danke. Yeah. Ja, ich weiß auch nicht, oder was soll ich jetzt noch? Also Bilder und Text habe ich letztes Jahr beides gemacht. Und ja, und wenn Sie einen jungen Künstler unterstützen wollen, dann ja. Ich glaube, letztlich, oder was meinst du, Michi, sollen wir noch irgendwie... Wirst du denn demnächst nochmal vortragen? Ja, es kommt halt drauf an, wie es... Also, die nächste Ausstellung ist... Ja, aber ich weiß nicht, wenn wir das bei YouTube einstellen, dann ja, bringt das eigentlich gar nichts. Aber ich glaube, im Endeffekt, das Wichtigste wurde ist eigentlich rübergekommen. Und ja, das ist halt Faust, yeah. Und angucken ist super geil. Einfach mal check it out, yeah. Peace. See ya.